Zotero ist der zentrale Ort für deine Literatur. Zotero ist kostenlos, open source und für alle Betriebssysteme verfügbar. Du kannst es auch ohne Installation einfach im Browser benutzen. Mit Zotero kannst du bibliografische Angaben von Artikeln, Büchern und Internetquellen eingeben oder noch schneller einfach mit einer ISBN oder einer DOI automatisch abrufen oder per Drag & Drop einfügen. Du kannst auch in deinem Webbrowser den Zotero Connector verwenden und die Texte oder Webseiten gleich mit abspeichern. Mit Sammlungen kannst du mehr Struktur in deine Literatur bringen. Das lohnt sich vor allem, wenn du viele Titel erfasst hast. Aus einer Sammlung kannst du sehr einfach eine Bibliografie im gewünschten Zitierstil erstellen. Zotero erlaubt auch das Lesen von PDFs. Du kannst Stellen hervorheben, Post-its anheften oder ganze Bereiche wie zum Beispiel Bilder markieren. Diese Annotationen kannst du im Notizeditor zu dauerhaften Notizen machen. Zitate oder textbezogene Notizen kannst du auch in der Hauptansicht anlegen und verwalten. Übernehme deine gesammelten Informationen mit dem Zotero Plug-in in deine Textverarbeitung. Referenzen kannst du einfach anpassen und im gewünschten Zitationsstil einfügen. Selbstverständlich auch deine Notizen und gesammelten Zitate. Ein Literaturverzeichnis kannst du jederzeit ergänzen. Es aktualisiert sich automatisch und ist immer perfekt formatiert. Und wenn du im Team arbeiten möchtest, könnt ihr in gemeinsamen Gruppen eure Literatur teilen. Weitere Infos findest du direkt bei Zotero oder auf unserer Homepage.